Ich hab gesehen, wie du mit meiner Mappe aus dem Extrazimmer gelaufen bist. Willst du das Bild behalten? Natürlich will ich, aber ich kann nicht. Ich will dich festhalten, für immer. Aber du kennst mich gar nicht. Ja, weil du mir nicht sagst, wer du bist. Aber ich fühl doch, dass du bei mir bleiben willst. Das passiert doch nicht so oft, dass ein Mensch spürt, dass der andere ihn liebt. Liebe? Was ist die Liebe? Ein Faschingsspaß, nicht wahr? Jedes Mädel da drin vergöttert dich. Aber das ist mir doch gleich. Und wenn ich nicht an die Liebe glaube, wenn ich denke, dass Vernunft die Welt regiert. Aber das hat sie doch noch nie. Es war immer nur die Liebe, die uns verbindet, die uns zusammenhält. Ich hab nicht gefragt, wer du bist. Ich hab nicht gefragt, woher du kommst. Aber ich liebe dich. Um meiner Selbstwillen? Aber ja. Und wenn ich dir dann einmal alles selbst sagen werde, vielleicht morgen... Auch dann, ich liebe dich.